Unsere Prinzessin. Unsere Prinzessin. Die Prinzessin, die Prinzessin. Ich weiss nicht, was ich werden will. Ist das ein schöner Tag? Unsere kleine Prinzessin ist, glaube ich, im Schloss. Gehen wir mal rein schauen. Der echt? Nein, der passt nicht. Uhu, morgen, Prinzessin. Hallo. Was machst du da? Tada! Oh, das sieht interessant aus. Das Büsi ist eine wunderschöne Ballerina. Und der Gilbi ist der Dirigent. Bap, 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 So gut. Wie eine richtige Tänzerin. Möchtest du auch mal eine Ballerina werden, wenn du gross bist? Nein, das ist eigentlich nur ein Spiel. Bap, bap, Was willst du denn werden? Bap, bap. Prinzessin? Das weiss ich noch nicht. Aha. Wo gehst du hin? Ich gehe jemanden fragen. Was soll ich werden, wenn ich gross bin? Kommt drauf an, was du gern machst. Ich mache einen ganzen Haufen Sachen schaurig gern. Ja, so dann, wollen wir mal schauen. Oh, meine Dame. Schönen Tag. Oh. Ich hoffe, du wirst einmal ein hilfsbereit. Ist hilfsbereit sein denn auch ein Beruf? Nein, das ist eine Eigenschaft, die leider nicht alle haben. Was machst du eigentlich als Beruf? Was sagst du? Als Beruf? Ich bin ein Admiral. Ich habe wichtige Pflichten. Sehr wichtige. Was denn so? Also ja, ich verteidige das Land gegen Schiffsangriff. Ist das denn lässig? Lässig? Also das ist nicht lässig, das ist eher wichtige Arbeit. Könnte ich auch so ein Admiral werden? Da muss ich zuerst genau überlegen. Kannst du gut kommandieren? Was ist das denn? Machen die Leute amigs, was du sagst? Wo ist mein Hafen? Sie will ihren Hafen! Sie will ihren Hafen! Ich habe! Oh. Ich kann super kommandieren. Sehr gut. Dann wirst du mal ein toller Admiral. Die ganze Flotte, Backbord voraus! Wie ist das eigentlich, wenn man ein Koch ist? Nee, no, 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 no. Ich bin nicht nur ein Koch. Ich bin eine Künstler. Ich nehme eine normale Erdäpfel, der da zum Beispiel. Siehst? Und im 0,0 mache ich aus dem feine Pommes frites. Ui, fein! Oui, die sind deliziös. Vielleicht werde ich Köchin, wenn ich mal gross bin. Du? Hm. Mais oui, das wäre eine Idee. Bist du gern Premierminister? Das ist eine grosse Ehre. Ist das etwas Gutes? Oh ja. Und was machst du da so? Ja, weisst, ich unterschreibe ganz viele Verträge und ich schüttle ganz viel Hände und manchmal gebe ich jemandem ein Küsschen auf die Backe. Das könnte ich also im Fall, glaub ich, auch. Vielleicht werde ich später mal Premierministerin. Tja, schlau genug wärst du einmal. Und das Allergrößte am General sein ist überhaupt die schöne Uniform. Mit Rot und Gold und Federn auf dem Hut. Die Federn gefällt mir am besten. Käme ich auch so eine über, wenn ich General werde? Das ist denk klar. Da lang Sie mal an. Prinzessin, was ist los mit dir? Es gibt so viel, was man werden kann, wenn man gross ist. Wie kann ich mich nur entscheiden, wenn ich noch gar nichts ausprobiert habe? Tja, das ist wirklich ein Problem. Oh, ich weiss etwas. Was hast du jetzt im Sinn? Ich bin jetzt Admiral und General und Koch und Premierminister und schau, was mir am besten gefällt. Oh, da hast du heute aber ziemlich viel vor. Aha. Jetzt sieht's gross aus, jetzt wieder klein, jetzt wieder gross, jetzt wieder klein, gross, klein. Jetzt schau du mal rein. Und was siehst du? Oh. Hä? Das Entli Ducky. Oh, jetzt sehe ich das Büsi. Bubus! Oh. Oh, ist das fein! Oh. Zeit ist um. Aber der Kuchen ist noch gar nicht... Prinzessin! Oh. Guten Tag, es freut mich. Guten Tag, es freut mich auch. Guten Tag, freut mich. Guten Tag, freut mich auch. Oh, guten Tag, es freut mich. Oh, guten Tag, es freut mich auch. Und jetzt? Ein Küssli auf der Backe. Und wie geht's? Hallo. Oh. Na, so etwas. Links, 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 rechts, links. Das machst du ganz toll. Aber... Immer im Gleichschritt. Meuterei. Links, links, rechts, links. Links, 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 rechts, links. Im Gleichschritt. Links, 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 rechts, links. Links, links, Prinzessin. Links, rechts, links. Immer geradeaus. Oh! Schau, sie sind deliziös. Links, rechts, links, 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 rechts. Oh, oh, oh. Prinzessin. Oh, er ist schön aufgegangen. Mm. Und wie er düftet. Ah, formidable. Niemand macht so feine Kuchen wie ich. Prinzessin. Prinzessin, spielst du Versteckis? Prinzessin, wo bist du? Ich versteh's nicht. Oh nein. Prinzessin! Oh. Was hast du denn? Es ist einfach viel zu schwierig. Ich kann mich nicht entscheiden. Ist die Auswahl zu gross? Ja, und ich kann eigentlich alles ganz gut. Ja, und was machen wir jetzt? Ich will, dass mir irgendjemand hilft. Papi! Was ist denn, Spätzli? Ich weiss einfach nicht, was ich einmal soll werden, wenn ich gross bin. Das musst du doch jetzt noch nicht wissen. Ich will aber auf der Stelle. Sag du, Papi. Ach so, das musst du selber herausfinden. Ja, mein Schatz, das Wichtigste ist, dass es für dich das Allerbeste ist. Ich wäre am liebsten... Ja? Ja. Denk an Kuchen. Ich werde mal... Oh. Ja. Ja. Vielleicht... Ich weiss es. Ja. Eine grosse Prinzessin. Ah, hervorragende Wahl. Das ist sehr gut. Oder vielleicht... Oh. Eine Katze. Oh. Oh, ah. Zeit fürs Bett. Moment noch, Herr Premierminister. Oh, ich danke Ihnen vielmal. Oh je. Voilà. Oh, fabelhaft. Gute Nacht, Spätzli. Schlaf gut. Schlaf gut, Prinzessin.